youtube.com/user. Okay. Servus un Habidere, ich bin's, MuhaCleP mit em Toni, der is aa dabei. Servus. Un mir spielen jetzt heit gegen so zwei Spacken aus unserm Clan. Fabi un Simon. Hi. Beide werden in der Infobox verlinkt werden. Die haben beide. Wer kommt als Erstes? Ich will als Erstes. Ich will als Erstes. Ja, ich würd sagen, DJ Fabi, ja, ich verlink Operator, ich verlink als Erster Toni. Der is nämlich, wir machen den Clan, Alter, hier, Versprechern. Ja, scheißegal, Hallo. Ja. Hallo, ich bin auch da. Wir nehmen, wie gesagt, hier mit den anderen Jungs auf. Hey, ich bin kein Noob. Für die Leute bei mir. Übrigens, der Toni hat, die auch bei Minecraft Let's Play dabei sind. Da wir, ja, wie wir es drauf haben. Und Fabian. Übrigens, der Toni hat ja geschafft. Ja, okay, jetzt Fabi. Hi. Hallo. Schön, können wir anfangen. Kann ich Spiel starten drücken? Wir sind so mighty, ja, klar. Okay. Wir spielen Black Ops 2, weil wir zu cool für COD Ghosts sind. Und schreibt's mir bitte mal in die Kommentare, ob irgendwer von denen zu laut ist oder zu leise. Okay, schreib ich dir rein. Ach, Mann. Kann ja ein bisschen übersteuern. Nein, Simon, das kannst du nicht, Simon. Soll ich mal zeigen, wie man übersteuern tut? Nee, ja. Nein, bitte nicht. Bitte nicht. Nein, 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 nein. Das fühlt sich an, als würde aus meinem Mikrofon Luft rauskommen. Oh mein Gott. Kili? Ich hab heit noch net viel gespielt, gell? Ich bin net warm. Ja, bestimmt kalt, eiskalt. Oh ja, Toni ist eiskalt. Simon, bist du warm? Mit seinem Toni. Hä, was? Ey, Kili, weißt, was passend war? Was? Wenn der Simon ein Warmer war. Ja, is er bestimmt. Jungs? Wenn du deine Frisur schon anschaust. Ab wann erstellt sich Toni einen eigenen Channel? Gar net. Nee. Ich hab grad eben gesagt, ne? Ja, ja. Simon, mal ein bisschen zuhören vielleicht. Ja, schon klar. Ich muss nur wissen. Am Arsch, Fabi war bei dem Raid bei B-Spot. War er nicht. War er nicht? Doch, war er! Glaubt, der muss schon dumm sein, ne? Aber warte, ich kann natürlich nicht ums Eck gucken. Warte. Hä, Simon ist tot, oder was? Ja, ich hab ihn abgeknallt. Guck mal, du kannst Tab drücken. Ja, ja, jetzt hab ich dich gehört. Echt? Hätte ich nicht gedacht. Ja, ich glaub, ich überleg echt mal, ob mir net irgendwie schauen soll, dass das Shadowplay ist, dass er mal funktioniert. Wenn du den Fraps aufnimmst, würde ich nicht raustappen. Mach ich auch nicht. Ja, ja. Alter, bumm. Jetzt könnt ihr mir den Toni von vorne schauen. Weil du hast aber eine sexy Sonnenbrille auf, Toni. Ich weiß schon. Auch so eine Battlefield 4 Sonnenbrille? Ah, nee, da kann man durchgucken. Da kann man. Jetzt, Toni, komm, biet mal den Zuschauern was. Ah, jetzt hätt's auch lassen können. 360 Headshot. Junge, jetzt, da hat sich was auf meinem Bildschirm bewegt. Toni! Was? Boah, ja, ich bin da aus Versehen, ich wollte. Nein. Ja, ja. Ach, das ist ja Hardcore, gell? Ja. Ja. Mit aber Headshot Hardcore spielen wollen. Alter, voll der Aimbot. Also ich muss mal sagen, Simon, Fabi sind scheiße, weil ich spiel Hardcore und dann nur hier so 17 Klassenpunkte. Aber es kommt ja noch ein Video mit hier Standard. Mit 10. Ja, genau, mit unseren. Ja, genau, mit unseren Vorschlägen, beziehungsweise es kommt. Wann kommt es überhaupt? Nächste Woche. Heute in einer Woche. Ja, das wissen sie. Weil wenn sie es anschauen, dann ist es schon der Tag. Ich einfach mal so instant hier Immer hast du eine Kapp dabei. meine Waffe wechseln. Nein, das war der andere. Ich bin gut. Aber ich spiele jetzt auch. Lol, okay. Fabi ist ein scheiß Noob. Er tippt mich auch noch. Ja, Toni, da lang. Wo ist der? Links. Ja, wo links? Ja, wo links? Da, wo du stehst! Kili, freuen dich eigentlich meine täglichen Anrufe? Ja, ganz schön. Ihr müsst wissen, der Simon moant, wenn er von der Schul heimgeht, muss er mich anrufen. Quatsch. Und mich nerven. Nicht von der Schule. Was? Was geht? Von der Arbeit, ich hasse Hardcore. Wirklich. Ich glaub, ich muss mal seine Nummer da in die Infobox stellen, dass du ihn alle schön nerven kannst. Machen wir aber echt, ich hab noch so ein Prepaid-Handy herumliegen. Ah, warte jetzt kurz. Oh, Professionalität! Das bin ich. Okay, Fabian, jetzt geht's los, okay? Ja, machst du noch mal einen Kill? Ja, jetzt Ich leg die Bombe bei A. Ich lege Okay, alle bei der Klasse Totenstille. Simon, du läufst aber grad zu B. Sicherheitsquatsch. Bin glei widder do, geh dazu, du. Ich geh mal kurz trinken holen, sorry. Alter, willst du mich verarschen? Mitten unter der Aufnahme. Ja, da, da, da. Ich plant jetzt bei A. Fünf, vier. Piep, pap, pup, pup, pup. Oh, du wirst sterben, wa? Ich? Lol. Arsch! Ah, der Toni. Toni! Alter. Oh. Also ich bin dafür verantwortlich, dass wir gerade gewinnen. Lief Toni rum? Na. Lol. Liegt der da echt? Alter, ja, der Tobi ruft ja grad bei dem an. Mein Gott, also in dem Moment. Das ist so geil, wie die Körper dann so ganz leicht so hochfliegen. Ja klar, der wird grad so voll im Boden reingestanzt. Hey Simon. Habt ihr Geister bei euren Klassen? Nö, habt ihr nicht. Nö. Läuft bei euch. Hauptsache meine Felszahl ist drüber. Ah. Ah, ah. Ach komm, ist doch scheiße. Nice, Simon. Ich krieg den anderen auch noch. Toni, beweg di zefix, wenn du mich hörst. Alter, der bewegt sich gleich. Warte. Oh nein. Du Schiss. Der fahrt grad Sportwagen. Der ist nicht mehr da, Alter, er hat sich bewegt. Toni, hinter dir, pass auf! Ja, das ist so. Der Klassiker einfach. Nur weil ich so wichtig bin. Ja, echt, ey. Was kann ich dafür? Oh, er mit seiner G-Comp. Na. Oh, sexy Toni von hinten. Toni hat sich ungefähr bei mir So einen gestellten Rücken hast du nicht. Ich muss nachher nächste Runde noch was umstellen, dass man nicht hier Third Person machen kann. Gut, Fabian. Was? Scheiße. So, Simon. Oh, gut, Simon! Das hätte ich eigentlich erwarten können, meine Taktik war eigentlich eine andere, aber. Ja. Kommt das Comeback? Kommt's? Hat eigentlich jeder eine Bombe? Nee. Was? Oder? Jeder was? Ja, natürlich! Schlecht, Fabi, schlecht. Ja! Ja, jetzt erste Runde gewonnen! Wie viel Kills hast du nochmal, Simon? Zwei? Zwei. Bin besser als Toni. Toni macht den Noob. Toni kommt am Ende. Toni macht den Simon. Oh. Oh. Ich war immerhin drei Runden AFK. Wer ist Simon? Hä? Simon? Kennst du? Ja, Team Damage eigentlich an? Ja. Okay. Das ist Hardcore. Und nur. LOL, das ist eine richtige Granate. Fuck it. Eine Granate. Oh, lol. Simon, geh in die. Was machst du denn für eine Kacke? Ich war mega. Ich brauch gar nichts machen. Scheiß 7.1 Headset, Simon. Oh, Snömi. Warum? Ja, Simon, na, Simon geht klar. Kenn ich nicht. Na, mir haben gesagt, Simon und sein Vorname gehen ja klar. Simon. Oder, Simon? Guido, ja. Voll die Decknamen hier. Warte mal, selber ganz kurz, alle leise, ich muss den Ton raus, fertig machen zum gleich reinschneiden. Piep. So. Was? Hi, Simon. Wir hatten den beide Geist drin. Ja klar haben die Geist drin. Du stehst bei mir, das sah grad so aus, als wärst du einfach hinter dem Arsch. Ist da jemand stehen geblieben? Lol. Oh, Premium. Alter, wir sind gut. Erstmal los. Warum bin ich Last Kill? Ach so, weil ich dich gekillt hab. Alter, Kiel kam da auch. Ja klar. Immer noch. Hardcore suchen und zerstören. Ich bin wie so ein Dackel. Ah, jetzt sind wir wieder auf der richtigen Seite, Simon. Jetzt geht's wieder los. Wart ihr grad eben übrigens auch schon. Da hab ich dran gedacht. Okay. Na bitte, Simon, sterb jetzt nicht schon wieder direkt, ne? Hab ich nicht vor. Hast du vor. Die gehen eigentlich immer dieselbe Route, gell? Hä? Immer geht immer dieselbe Route. Ja, Quatsch. Leute entscheiden sich nicht dazu, in meine Clan reinzulaufen. Huch, jetzt hab ich Weil du dahinter liegst, ne? Wie vor im Game. Toni, wo bist du eigentlich? Was war In Mordor. Tovik? An Mordor. Ah, shit. Ja, natürlich. Oh, Simon. Es geht das wieder los. Er kommt. Na, bitte net. Wir sterben. Ah. Ah! Ah. Ich war hinter dir. Komm, wir müssen es jetzt reißen, okay? Wir reißen. Bis wie viel geht's denn? 12 oder 6? Hey. 12 oder 6? 15. Ja, es geht gar nicht. 12. Okay. Da vorne auf der Waffe steht Danke. Was heißt Danke? Ich weiß nicht, was Danke heißt. Also, fragen wir mal Google. Das war nicht. Nein. Google Übersetzer. Der sagt's uns. Danke, ey. Wetten, Danke heißt sowas wie Danke. Ja, lass zusammen dahin laufen, Simon. Sehr gute Idee. Ah, die sind bei B, beide. Mit mir geredet? Ja, bitte, ja, beide bei B. Beide bei B. Nein, Simon, Simon, Simon! Simon! Schieß! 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 Jetzt mich gemeint oder ihn? Ja, die! Chill jetzt mal eine Runde out. Mann, ich darf net so aggressiv neinlaufen. Ich vergiss immer, dass es grad Team Deathmatch oder so ist. Dubstep. Ja, und vielleicht an Doni sei erstes Nuklear. Kenne mer ja vielleicht aa noch kommentieren, ja, ja, und zorgen mer dann noch. Er is en geiler Motherfucker. 69 Grad. 69 Grad? Wo? Ja, 69 Grad. Oh, das tut ja weh. Bin ich hier nicht weg? Ich fühle mich hier sicher. Oh, ich hör auf zu kämpfen. Bist aber nicht. Oh. Ich werde kommen und dich holen. Oder auch nicht. Nur wenn ich dich find, halt, weißt. Wer lebt jetzt noch? Toni? Ich guck immer hinter dich. Naja. Toni lebt. Deine Claymore. Ja, easy kill. Bringt dir einen Scheißdreck. Claymore. Explodiert. So viel dazu. Ich weiß aber, wo du bist. Auf den Zeitplan achten. Ja. Nein, ich will nix. Du hast das komplett. Ich hab schon wieder das Top. Er ist für Toni. Nein, das wissen meine Eltern zwingen mich immer zu essen. Ja. Schaust du aus. Ja, Tobi verreckt sonst. Okay, ich glaub, das ist jetzt ein Bug. Nein. Mir wurde grad angezeigt, dass ihr bei B plantet. Ja. A ist verschwunden. Gehört das so? Nein. Oh. Der Bug tritt aber öfters auf. Oh Gott. Oh nein. Ja, Fabian, du gelaufen. Das hab ich auch gehört. Muss jetzt schneiden. Lol. Ey, du, meine Hände. Ja. Deine Hände. Ich habe dich genagelt. So, jetzt drei Runden Fabi AFK, dann ist es wieder fair. Waren zwei Runden. Ist er echt AFK? Ja, aber ich war vier Runden scheiße. Totally unprofessional. Aber totally. Simon, können wir das schnell durchziehen, dass der Hund rausgeht? Ja. Hast du einen Hund? Nein. Ich hab ihn geflasht. Ah! Er hat dich getötet. Meine Ausrüstung wurde zerstört. Toni. Ja, du hast gekillt. Hast du nicht gesehen? Was war das? Toni, hast du grad gesehen? Mhm. Was war denn das? Alter Schwede. Was geht denn? Schau, vielleicht sieht was. Ui. Was war denn da los? Ja, ich glaub, mein Mauspad ist ein bisschen. Das ist schon komisch, gell? Vielleicht ist mein Mauspad ein bisschen verschwitzt. Ich komm nicht drauf klar. Ja, natürlich, natürlich. Natürlich, Kilian, natürlich. Ich hab was geflasht, irgendwas. Ja, ich hab irgendwas geflasht. Ah! Der kommt von unten, der ist wieder runtergelaufen. Ich Quatsch. Alter, der ist jetzt bei A in Richtung B. Der ist eine Lüge. Der liegt auf A. Nein. Sicher? Nein, bin ich nicht. Ich laber nur. Was? Alter. Wie ich wieder abvisiert hab, das war schon genial. Ah. Man sollte vielleicht nicht so oft campen. Heißt es. Der ist auf dem Weg zu A. Nee? Echt net? Jetzt ist er bei diesem Zickzack-Teil da. Was? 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 Ja. Ich kann dir sagen, wo hier bitte ein Zickzack-Teil ist. Ja, da dieses C, ah, ja. Spawn Richtung Mitte. Ja. Ich find, das ist Zickzack. Oh, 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 oh mein Gott, Simon, das wär so peinlich gewesen, ne? Ich wollt's grad sagen. Oh. Ah, so allein. Zeigt auch noch schön, dass er peinlich gewesen. Alter, Junge. Juhu. Aber Alter, der Toni, das ist echt beschämend. Aber es ist noch nicht vorbei. Sieht man mein Last Kill? Oh ja. Wie, die waren einfach weg. Ja, durch den dicken Stein da, gell? Da schieß ich auch immer einfach durch mit meiner, keine Ahnung. Mit deinem Bogen. Mhm, mit meinem Bogen. Mach ich echt. Um ehrlich zu sein, ich glaube tatsächlich, dass mein Spielsound ein bisschen arg laut ist. Ja, ich glaub, dass ihr alle arg laut seid. Boah, nee. Boah, nein, nein, mein Spielsound. Ja? Beide. Ja, Fabian, da. Ah! Da. Alle anderen sind ausgeschaltet. Es gibt sonst niemanden mehr. Bombe aktiv. Wo? Der verarscht dich. Der verarscht dich. Der liegt da. Der liegt auf der Bombe. Der bewegt sich nicht auf diese. Ich sag dir das schnell. Da, da. Alter! Ich hab den Schockstark an mir vorbeifliegen sehen und ich hab gedacht, jetzt versteck ich mich mal kurz, lass an mir vorbeilaufen. Das war eine Axt. Ich dachte, es war eine Axt. Ich hab immer gedacht, jetzt versteck ich mich nur mal, dass er da vorbeilauft, aber dann. Wegen dir hab ich die da hingeworfen. Ja, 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 ja. Ja, ja, hat die auch so gesehen. Ja. Hardcore suchen und zerstören. Nehm ich überhaupt auf? Hardcore suchen und zerstören. Ja, das ist gut an Fraps, dass ich wenigstens, dass ich aufnehme. Immer noch bei Shadowplay auch, aber egal. Ja, keine Ahnung, ich hab's bis jetzt nicht gemacht. Aber das ist schlecht. Wichser! Der ist dabei, weißt schon. Hä, du bist gar nicht tot. Na, aber trotzdem. Ist doch, oh, lol. Ja, genau! Toni, nee, echt net! Oh, das war voll runter, echt. Hast du's gesehen, Kili? Ja, und ich hab den anderen erledigt. Ich hab ihn so im Augenwinkel gesehen. Ah, scheiße, der kommt, der war. Eigentlich ist es so noobig, weil Scheiße. Toni, wir spielen doch eigentlich nie mit Laser, das ist eigentlich so noobig. Ja, ich spiel echt eigentlich nie mit Laser, aber ja, dass du sagst, dass du tot bist, ne? Ja, du warst grad hart am Campen. War nicht hart am Campen. Akili, ich glaub, du hast mir grad dezent den Arsch gerettet. Ja, aber schau, das Ding, was ich jetzt hab, das bringt uns nix, weil die beide Geist spielen. Und Geist spiel ich auch nie. Wie, ich Geist? Das ist scheiße. Ich spiel tatsächlich Geist. Ich auch. Ach, das ist doch scheiße einfach nur. Oh, damit hab ich nicht gerechnet. Genau, sie wollte geradeaus. Ah, siehst du das links? Das Ding? Siehst du das? Fabi! Ich hab die Claymore gemeint, Junge. Hast du die nicht gesehen? Doch, grad erst. Ach so, die kommen jetzt wieder safe. Alter, ich hoff, dass mein Computer nicht abschmiert, der ist schon wieder übel heiß. Oh, weißt du, was noch heiß ist? Wie viele Lüfter sind da drin? Keiner. Ich glaub, ich muss die zwei Ventilatoren da noch dazuschalten. Passivkühlung. Wow, ich hab grad den Basketball voll weggeboxt. Basketball? Wisst ihr, wo ich bin? Es ist nicht tot. Nee. Ey, warte mal. Wir sind bei B. Ja. Und eine Schockladung zwischen A und B. Ja. Nee. Die hab ich da hingebracht. Alter, Simon läuft zu A in Richtung, da genau, da runter. Bei B, Mama. Hallo, Fabi. Du, er hat meine Schockladung kaputt gemacht. Der hat er gar nicht. Hast du mir auch kaputt gemacht. Lol. Nice. Da bin ich wohl über mir die ganze Zeit. Langsam wird der Toni warm. Diese Runde haben wir verloren. Ja, der wusste nicht, wo du bist. Ja, aber ich. Ja, wow. Ey, Kili, du hast die Minecraft-Folgen schon geschnitten. Wie viel sind das? Hä, was? Wie? Wo? 70. Ja, genau. Was? Sag nochmal. Ja, oder? 70 sind es doch. Ich hab grad net zugehört. Wart, sag nochmal. Du hast die Minecraft-Folgen 70. Ja. Toni, halt's Maul. Ich hab fünf Folgen draus gemacht. Du hast doch die Minecraft-Folgen schon geschnitten. Ja, fünf Folgen. Wie viel? 16. Fünf Folgen. AK. Können wir einen Monat chillen. Nee, Simon, so läuft es nicht. Ich hab gedacht, oh, die sind beide in der Mitte. Oh, Du hast gedacht, Mann, Simon, das war geht ich gut bei dir. schlecht. Oh Mann, der stand da oben Richtiger Cheater. irgendwo. Warte, warte, der war hinter dir. What the fuck? Kili! Hast du keine Secondary? Ah, Kili! Hast du die nicht mehr? Ah, du. Alter, ich weiß grad net, was mit meinem Mauspad los ist, glaub ich, du hast mein Ja, das Mauspad. Ja, Alter, hast du wieder gesehen, wie ich meine Maus da wieder rumgerissen hab? Ja. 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 Oder ich hab irgendwas in meiner Maus auf dem Laser drauf, dass der da immer. Na, das hat deine Das lag nur daran. Was hast denn du für eine Maus? Die Razer DeathAdder. Die soll doch echt gut sein. Ja, die ist auch gut, aber ich glaub, das liegt eher am Mauspad, weil wenn da, Ja, ja, ja. wenn da ein bisschen Schweiß oder sowas drauf ist, dann. Alter, das ist doch scheiße! Euro Aldi-Maus hab ich nicht, aber Gewonnen. Du hast einen Kill gemacht. Wenn ich eine hätte, Dann wäre ich trotzdem gut. Wärst du um 100 Euro leichter. Was? Ich hab genau da drauf geschossen. Ja. Ah, Zeit fürs Snipen. Wahrscheinlich hört man euch in der Aufnahme einfach gar nicht. Vielleicht das Pech der Leute, die aimen. Echt so. Ja. Wenn man bei Fabian in der Aufnahme nichts versteht, kommt zu mir. Hier versteht man sich aber. Fick dich, Simon. Oder geht zu Muhake. Die sind auch cool. Ah, ja. Ah, scheiße. Oder zu mir. Bin auch cool. Hab aber keinen YouTube-Channel. Halt's Maul, Toni, du bist nur Beifall. Weil 2 gegen 1. Ich bin nur Durchfall. Kili, bist du tot? Nee. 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 Oh Mann! Ja. Wieso campt die einfach die ganze Zeit? Das ist so Wo ist der? Ich hab nicht gecampt, ich hab darauf gewartet, dass du rüberkommst und du den Flash dahin geworfen hast. Wo Mitte? Mitte rechts. Direkt? Das ist gut, wenn man wüsste, wo rechts und links ist, ne? Alter, du stehst da. Die Map ist aufgeteilt. Ich weiß genau, was du meinst. Ah. Ja. Was ist denn so schwer dran? Oh. Okay, ich glaub, das Hardcore-Snipen ist, glaub ich, keine gute Idee. Ja. Okay, ich glaube, jetzt muss ich mal. Ich hätt's geschafft, wenn's kaa wär. Ja. Ja, wie schlecht der war. Ja. Wir können mal Suchen und Zerstören only Snipe machen. Und singen. Nein, jetzt spielen wir erstmal auf unsere Weise. Danach, also wir gewinnen das ja jetzt erstmal. So, jetzt noch eine Runde gewinnen und dann steh ich mal so für 10 Minuten weg und dann. 10 Minuten? 10 Minuten, ja. So lang. Das ist ein normales Spiel Public, oder? Machen wir kurz. Dazwischen. Ja, haben wir. Boah, du hast mir den Arsch gerettet. Ah, einer läuft nach rüber, genau. Einer ist in die Mitte gelaufen. In der Mitte. Mongo. Boah, ich hätte in die Klasse vielleicht echt mal Totenstelle einpacken sollen. In the middle of the street. Oh. Bauhaus. Oh, ich will sterben. Oh. Genau. Ton, ne? Jemand unten. 100%. Toni, kämpfst du zufällig grad mit dem? Ja, eindeutig. Ja, und wo ist der? Keine Ahnung, ich hab noch nix gesehen. Ich mach grad mal Einrichtung kaputt. Ich geh jetzt bei B. Mach das. Ich werde dich erwarten. I don't think so. Die Granate ist scharf! Das war jetzt nicht so gut. Die Missionszeit ist fast um. Der ist echt bei B. Simon, du weißt, dass du immer noch planten musst, ne? Alter. Wenn du nicht plantest, verlieren wir. Das ist Quatsch. Ich hab ihn gesehen. Glaub ich. So dachte ich. Das war doof. Der ist bei A. Quatsch, der ist nicht bei A. Doch, der ist bei A, wir sehen's. Bin ich bei A. Wir haben's doch gesehen. Ach, Simon. So scheiße. Echt nicht. Ah! Granate, Simon. Lol. Wechsle Las Vegas, hab ich verstanden. Ja, okay, jetzt fühlt er sich cool. Nein, Kili. Ach, Kili. Alter, das ist die Genugtuung von vorher, ernsthaft. Aber wer hat jetzt eine Clay-Gelegenheit? Das war aber ich, du Mongo. Was? Ich hab dich schon die ganze Zeit getippt. Ja, ich auch. Okay. Cheeky little bastard. Mach das ein bisschen spannender, Fabi, kein Problem. Hacker. Echt so, Alter, voll der Hacker, guck mal, wie er aimt. Alter, voll der Hacker. Dead Aim, Alter. Boah, voll krank. Schau mal, der 360. Boah, ja, echt, ja. Der No-Scope. Der war so schnell, dass man bloß gar nicht mehr gesehen hat. Die Sniper, die er einfach weggewechselt hat. Schau mal, Kili. Kili, ah, du bist nicht da. Schade. Ach, echt jetzt? Oh, nee! Ich will einfach durch die Bahn. Oh, und da ist die Runde vorbei. Da waren sie zu zweit. Alter, er hat einfach durch die Wand gesprayt. Nee, ey. Ja, Alter, du bist jetzt so oft dahin gelaufen, weil man dachte, ja, erstmal wegmachen. Er wieder zum Absnacken da. Ja, du warst Was läufst du immer durch die Mitte, Simon? Ich lauf nicht durch, du bist auch in der Mitte. Nein, ich bin rechts. Bin dann wieder von der Seite gelaufen. Oh. Okay, ich renn jetzt B lang. Ja, mach das. Ich hab mich. Oh, du wirst sterben, Simon. Drohne nähert sich. Wer spielt denn da ohne Geist? Niemand. Ja, jetzt Quatsch. War klar. Am Arsch! Wo? Ja, er kommt 100 Prozent von hinten. Sag et net, Fabian. Nee, doch. Lol. Nice. Ich hab's dir gesagt. Halt's Maul, Fabian. Ich hab gesagt, er kommt 100 Prozent von hinten. Was kannst du eigentlich? Verreck halt nicht immer am Anfang. Ja, echt, Fabi, du bist. Das war von hinten. Nein. Du hast zur Wand geguckt, ey, der war hinter dir. Verbindung unterbrochen. Simon, Schärfe gewinnen. Ich net. Damit wir können wir. Oh, mir fällt grad was ein. Tschüss. Kili? Ja. Ups. Bei mir steht grad Verbindung unterbrochen da. Ja, kein Problem, mach ich allein. Wieso? Nein, du bist da. Verbindung zum Call of Duty Black Ops 2 Server getrennt. Ja, das geht schon. Ah. Steam! Öffne dich! Verdammte Scheiße. Oh, das ist assi, Simon. Geh weg da, geh weg da, geh weg da, Simon! Geh weg da! Geh da weg, geh da weg, geh da weg, geh weg, geh weg, geh weg! Ist jetzt scheiße, oder? Ja, scheiße sind, aber du scheiße bist. Du bist scheiße, das ist auf jeden Fall. Ja, sicher! Mann! Er wird genauso wie Simon, er kann auch nicht hosten. Das ist eine Lüge. Ah, das war jetzt dumm. Oh, Simon, du wirst so sterben. Mann, ist doch scheiße! Nein! Ah. Du bist so scheiße. Du bist richtig scheiße. Das kann ich das scheiß Team aber nicht. Alter, Simon, wenn die das jetzt noch gewinnen. Wer ist als erstes verreckt? Hä? Wer ist als erstes verreckt? Wer ist die ersten fünf Runden als erstes verreckt? Ah, der Anfang. Jetzt geht's. Was? Gewinnen, Fabian. Jetzt spiel ich richtig. Oh, Tobi, was voll geflasht. Ja, okay, jetzt müssen wir aber uns nur noch auf eine Person konzentrieren. Wart, Toni, wart. Steht's grad 11:11? Ja. Okay, Toni macht es jetzt. Schau, Toni, jetzt müsstest du auch noch aufnehmen, dann kannt ihr deins dann hieschneiden, aber nein. Kannst ja meine Aufnahme haben. Ah, nee, danke. Nee, nee, die kriegst du nicht. Die ist zu wertvoll. Ja, der campt jetzt eh. Also, wo? Nee. Nee. Nein! Da wechsel ich! Boah, ich hab grad Waffe gewechselt. Ich dacht, du siehst mich. Scheiße. Ich hab dich gesehen. Ja, warum schießt du dann nicht? Ich hab schlechte Reflexe. Eigentlich könnte ich mich jetzt schon verpissen und mit dem Hund rausgehen, ne? Piep. Was? Nix. Ich bin ja kein Assi. Wenn du jetzt nach rechts läufst, dann nicht. Ja, dann schau dir jetzt einfach dabei hier meine geilen Stats an. Ich hab deinen Nachnamen hier, ich hab eine 1,10er KD. Gesagt. Mein Nachname? Den Prestige Master, meine Waffen, MSMC. Böll. Hier so, alle auch schön auf Gold gespielt. Die SAR hab ich, die Ballista hab ich, da bin ich grad am Waffen Prestige machen. Remington hab ich, ja, ja. Geh, halt's Maul, geh aus dem Channel. Was? Wo ist du eigentlich? Ha, kriegst du Respektschelle. Von dir. Von Kilo. Ach. So ein kleiner Spacko. Ja. Alter, hättest du jetzt verkackt, ne? Ich hab gedacht, schon ein bisschen peinlich gewesen. Drin, aber dann hab ich gedacht, er hat mich gesehen. Also, ich hab viel gedacht in dieser Sekunde. Ich bin die ganze Zeit hinten gelegen. Ich hab zu dir gesagt, du sollst nach rechts laufen, aber du hast es ja nicht gemacht, Simon, ne? Ja, weil Ghost ein Gay ist. Ja, okay. Das war's jetzt, glaub ich, mit der ersten Folge von Call of Duty Black Ops 2. Also dann habe die Ehre. Gegen Noobs. Ja. Warte mal, wer hat gewunne? Frage, wer hat gewunne? Ja, die anderen. Aber komm, okay, 2 gegen 1. Also wir sind die Sieger der Herzen, die anderen sind scheiße, die kennen Spieleinstellungen, die geändert wurden. Also, von mir auch mal ciao. Jetzt kommt noch die Outtakes. Ciao. Okay, ciao. Ja, Outtakes. Tschüss. Ciao.